Tobe braucht Unterstützung, deshalb habe ich ihn hergeschleppt. Alter, vergiss es einfach, ja? Ich kann doch nicht mit Hikitani darüber quatschen. Dein Ernst? Mach dich nicht gleich unbeliebt, Mann. Nee, das geht gar nicht, Bro. Ich kann mit ihm auf keinsten darüber reden. Das geht nach hinten los. Dem Typen traue ich kein Stück. Echt jetzt? Oh. Verstehe, Schätze, wir haben's verkackt. Los, Tobe, lass uns gehen. Wir zwei regeln das schon irgendwie. Chill, jetzt bin ich schon mal hier, also werde ich das auch durchziehen. Also, die Sache ist die. Nee, oder? Du willst uns also um Hilfe bitten, wie du Ebina am besten deine Liebe gestehen kannst? Ja, Mann, du hast es gecheckt. Ich will auf gar keinen Fall eine Abfuhr kassieren. Aha, dich naiv zu nennen wäre untertrieben. Verlass dich drauf, ich bin Expertin auf dem Gebiet. Ich schippe euch jetzt schon. Du glaubst wohl nicht, dass es leicht wird, oder? Hast es erfasst. Ich denke nicht, dass wir dir dabei helfen können. Was? Komm schon, lass uns bitte für sie den Amor spielen. Nee, oder? Ihr könnt die Entscheidung doch nicht auf mich abwälzen. Yo, Hikitani, ich meine, das wäre voll nice. Komm runter, Alter. Glaubst du wirklich, dass du bei mir mit so einem blöden Grinsen punkten kannst? Du kriegst ja noch nicht mal meinen Namen auf die Reihe. Wo du es gerade sagst, ihr wisst nicht zufällig, was Ebina überhaupt so von Tobe hält, oder? Naja, nicht so wirklich. Wow, mit der Reaktion hat sie schon alles gesagt. Yo, spann mich bitte nicht so auf die Folter, ich sitze hier auf heißen Kohlen. Komm mal runter. Wer weiß, ob das nicht dein letzter Sargnagel sein könnte. Ach, jetzt laber nicht, das wird schon. Ich bin ja kein Lauch oder so. Okay, dann erlöse ihn. Na, soweit ich weiß, findet sie, dass du ein ziemlich netter Kerl bist. Autsch, Game over. Das heißt, sie interessiert sich kein Stück für ihn. Nett ist schließlich die kleine Schwester von Scheiße. Wow, in meinen Ohren klingt das super. Dann wär's wohl besser, wenn du sie mal wäschst. Holla die Waldfee, hier ist es ja so düster wie in Hikitanis Seele.